Grüß dich, herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir wieder in dieser sternenklaren Nacht an meinem Lagerfeuer Gesellschaft leistest. Heute erzähle ich dir mal etwas aus meinem Leben und wie ich erkannt habe, wie wichtig es ist, immer bei sich selbst zu bleiben und seinem guten Gefühl zu folgen. Mir ist erst vor kurzem bewusst geworden, dass ich bereits vor 4 Jahren innerlich auf das vorbereitet wurde, was mir heute passiert. Natürlich wusste ich damals nicht, was heute passiert. Ich habe damals alles aus eigenem Antrieb heraus getan. Aber ich habe im Nachhinein die göttliche Führung dahinter erkannt. Und das hilft mir heute enorm, das nötige Vertrauen aufrechtzuerhalten, dass sehr, sehr bald alles gut werden wird. Die derzeitige Situation ist für viele Menschen fast unerträglich geworden. Deshalb möchte ich dir heute mal erzählen, wie ich es trotzdem schaffe, mit dieser Situation umzugehen und mit einem guten Gefühl im Vertrauen bleibe. Jeder sieht und spürt ganz deutlich, dass gerade eine extreme Spaltung zwischen den Menschen stattfindet. Eine Spaltung auf allen Ebenen, die auch nicht mehr vor der eigenen Familie und dem Freundeskreis Halt macht. Ich möchte sogar behaupten, dass mittlerweile jeder Mensch auf die eine oder andere Art diese Spaltung zu spüren bekommt. Wir werden regelrecht auseinandergetrieben. Auf der einen Seite durch die Maßnahmen mit Social Distancing, Maske tragen, Ausgangssperre und so weiter. Auf der anderen Seite durch die verschiedenen Meinungen, die diese Maßnahmen, das Impfen und das C-Virus betreffen. Durch die massive 24-Stunden-Propaganda der Medien sind viele Menschen derart in ihrer Angst hypnotisiert, dass bei diesem Thema absolut kein konstruktiver Meinungsaustausch mehr stattfinden kann. Jeder Versuch, sich mal sachlich über dieses Thema zu unterhalten, endet in einem emotionalen Desaster. Die Folge davon ist, dass wir uns immer weiter distanzieren. Es entstehen Vorurteile auf beiden Seiten und die Medien haben perfekte Wortkreationen gefunden, mit denen man einen Menschen in eine Schublade stecken kann. Ich werde sie jetzt nicht aufzählen, da ich ihnen keine Energie mehr geben möchte. Es sind nämlich nur Worthülsen, die keinerlei Bedeutung haben. Sie werden genauso schnell verschwinden, wie sie entstanden sind. Es liegt einzig und allein an dir, ob du dich darauf einlässt und ihnen mit deiner Aufmerksamkeit Energie gibst oder nicht. Und genau das ist der Schlüssel. Denn egal, was da draußen gerade für ein Sturm tobt, es geht in der jetzigen Phase der Transformation immer nur um dich. Weil eine echte, tiefe Veränderung in der Welt nur dann erfolgen kann, wenn jeder einzelne Mensch in die Eigenverantwortung kommt, an seinen eigenen Themen arbeitet, verdrängte Konflikte und Blockaden löst und die Vergangenheit loslässt. Genau jetzt ist der Zeitpunkt gekommen, nicht mehr wegzusehen, wenn es unangenehm wird, sondern konsequent seinem Herzen zu folgen und auch mal Nein zu sagen, auch wenn es vermeintlich negative Folgen hat. Finde zu dir selbst, zu deiner Stärke und stehe fest zu dem, was dir dein Gefühl sagt. Sobald es eng in deiner Brust wird, lass die Finger weg. Dein Gefühl ist dein Kompass. Und dort, wo das gute Gefühl ist, dort ist auch dein Weg in die Zukunft. Dein Verstand wird dir wahrscheinlich nur lauter aber erzählen und dir die schlimmsten Szenarien ausmalen, die du dir vorstellen kannst. Mach dir aber bitte bewusst, dass all das nur eine Illusion ist. Es ist nur Gedankenmüll, der aus deiner Vergangenheit stammt. Das ist nicht real, sondern nur Kopfkino. Sobald du die Angst loslässt und ins Vertrauen gehst, werden Dinge geschehen, die dafür sorgen, dass es dir auch in Zukunft an nichts mangeln wird. Ich stand vor 4 Jahren vor einer für mich damals schwersten Entscheidung überhaupt.
Ich war in einem großen Versicherungsunternehmen angestellt, hatte einen unbefristeten Vertrag und habe auch nicht schlecht verdient. Allerdings bemerkte ich schon 2, 3 Jahre vorher in mir einen inneren Konflikt. Mein Herz signalisierte mir nämlich immer stärker, dass ich dort falsch war. Es ließ mich immer deutlicher spüren, dass ich dort einfach nicht hingehörte. Es ist eine Branche, die auf Angst aufgebaut ist. Und das fühlte sich für mich einfach nicht richtig an. Mein Kopf allerdings redete mir ein, dass ich aufgrund meiner Eigenschaften und Talente dort eben sehr gut reinpasse. Und so plätscherten die Monate und Jahre dahin. Die Arbeitsbedingungen wurden mit der Zeit immer schwieriger. Einige Kolleginnen und Kollegen wurden entlassen oder kündigten und Abteilungen wurden zusammengelegt. Der Hauptgrund, warum ich seit 7 Jahren in diesem Unternehmen arbeitete, war einzig und allein meine Kollegen. Ich war in einem Vertriebsteam, in dem ich mich wirklich wohlfühlte. Wir waren 13 wundervolle Menschen. Jeder war zwar verschieden und hatte auch die ein oder andere Macke, aber das ist absolut in Ordnung. Klar gab es auch mal Zoff, aber letztlich haben wir alle zusammengehalten und uns gegenseitig unterstützt. Unsere Teamleiterin war eine Seele von Mensch und hatte immer ein offenes Ohr für jeden von uns. In anderen Teams sah das ganz anders aus. Dort herrschte eisiges Klima und die Kollegen arbeiteten nicht mit, sondern gegeneinander. Jeder bespitzelte den anderen, alles wurde kontrolliert und überwacht und jeder Fehler wurde angeprangert. Man konnte die Angst förmlich riechen, sobald man dort das Büro betrat. Ich hätte es keine 5 Minuten in dieser Atmosphäre ausgehalten. Im Herbst 2016 bekamen wir in einem Teammeeting mitgeteilt, dass das Unternehmen den kompletten Vertriebsservice, in dem ich arbeitete, nach Düsseldorf verlagert und wir hier in München ab Herbst 2017 nur noch im Kundenservice arbeiten können. Das bedeutete dann, dass wir täglich nur noch 1 Stunde Postbearbeitung hatten, die restlichen 7 Stunden war Telefonie angesagt. Du hängst also 7 Stunden lang in einer Ringleitung und sobald du ein Gespräch beendet hast, musst du innerhalb von 3 bis 5 Minuten einen Gesprächsbeleg schreiben und dann wieder das nächste Gespräch annehmen. Ich weiß, wie das ist, da ich ab und zu in Ausnahmesituationen so einen Dauertelefonietag mitgemacht hatte. Ich war am Abend total am Ende. Leer, ohne Energie, müde und lustlos. Ich wollte nur noch meine Ruhe, da ich nach 40 bis 50 Gesprächen mit unterschiedlichen Menschen einfach keine Kraft mehr hatte. Für nichts mehr. Und das soll mein künftiger Arbeitsalltag sein? In dem Moment, als ich das im Teammeeting hörte, hatte ich sofort ein Gefühl von Loslassen in mir. So etwas Endgültiges, das mir klar signalisierte, bis dahin und nicht weiter. Das war's für mich. Ich wusste, dass ich diesen Weg in diesem Unternehmen ab diesem Zeitpunkt nicht mehr weiter mitgehen werde. Und trotzdem folgten danach 6 Monate innerlicher Zerrissenheit. Immer wieder hin und her. Mein Kopf gegen mein Herz. Ich hatte absolut keine Vorstellung, wie es bei mir in Zukunft weitergehen sollte. Ich wusste aber ganz klar, dass ich das nicht mehr wollte. Im Mai 2017 schrieb ich dann meine Kündigung und mein Verstand drehte dabei total ab. Es kamen so Gedanken hoch wie, ich bin total verrückt, ich kann das nicht machen. Einen sicheren Job einfach hinschmeißen, ohne bereits einen neuen zu haben, das ist doch Wahnsinn. Ich ignorierte aber die Stimme in meinem Kopf, schrieb weiter, druckte die Kündigung aus und unterschrieb sie. Ich weiß noch ganz genau, wie ich tags darauf auf dem Weg zum Vorzimmer unseres Niederlassungsleiters war, um mir einen Gesprächstermin bei ihm geben zu lassen. Meine Beine waren schwer wie Blei. Ich schleppte mich förmlich Schritt für Schritt den Gang entlang. Und meine Stimme im Kopf schrie, dreh um, noch ist es nicht zu spät, noch weiß es keiner. Du kannst doch nicht 7 Jahre Firmenzugehörigkeit einfach so wegwerfen.
Doch jedes Mal, wenn ich mich in die Situation hineinversetzte, dass ich doch blieb und weitermachte, bewies mir mein schlechtes Gefühl, dass meine Entscheidung richtig war. Ich konnte nicht bleiben. Das ist einfach nicht mein Weg. Ich weiß zwar nicht wohin und was die Zukunft bringt, aber irgendwie wird sich schon was ergeben, dachte ich mir. Und so stand ich mit schweißnassen Händen im Vorzimmer meines Chefs und ließ mir von seiner Sekretärin einen persönlichen Gesprächstermin geben. Sie gab mir einen Termin in 2 Tagen, das war ein Mittwoch um 10 Uhr. Allerdings konnte sie mir zu dem Zeitpunkt noch keine 100%ige Terminzusage geben, sie musste das erst noch abklären. Sie versprach mir aber, mich per E-Mail zu informieren. Ich ging also wieder zurück in mein Teambüro und versuchte mich wieder auf die Arbeit zu konzentrieren. Auch wenn es mir nicht wirklich gut gelang. Meine Anspannung war einfach noch zu groß. Dieses Gefühlschaos und die Ungewissheit, ob der Termin jetzt stattfand oder nicht, war einfach übermächtig. Was erschwerend hinzukam, war, dass ich mich mit niemandem darüber unterhalten konnte. Ich wollte nämlich meine Teamkollegen erst informieren, nachdem ich die Kündigung abgegeben hatte. Etwa 1 Stunde später kam dann per E-Mail die Bestätigung. Der Termin in 2 Tagen war fix. Ich weiß nicht, wie ich es beschreiben soll, aber in dem Moment, als ich die Terminbestätigung las, löste sich augenblicklich meine komplette Anspannung. Es fiel der Mount Everest von mir ab. Es war so, als hätte ich die Kündigung bereits abgegeben und alles ist vorbei. In dem Moment war mir klar, dass es für mich keinen Weg mehr zurückgeben würde. Der Point of No Return sozusagen. Ich fühlte mich auf einmal so leicht und frei, einfach unbeschreiblich. Bis zu dem Augenblick, als ich plötzlich Bauchkrämpfe bekam und auf dem schnellsten Weg zur Toilette rannte. Mich räumte es so dermaßen durch wie noch nie zuvor in meinem Leben. Alter Schwede. Mir wurde schwarz vor Augen und ich schnaufte wie ein Walross, um nicht ohnmächtig zu werden. Ich kämpfte in dieser Toilette buchstäblich um mein Überleben. Und wie ich da so vor mich hinschnaufte, stieg in mir plötzlich eine Gewissheit auf, die mir sagte, na endlich hast du es getan. Wurde auch Zeit. Es war so, als ob in diesem Moment meine Seele zu mir sprach und mein Körper bewies mir das mit seiner Reaktion. Und plötzlich erinnerte ich mich daran, dass man mit bewusstem Atmen viel bewirken konnte. Und so atmete ich 3-mal ganz tief ein und wieder aus. Bei jedem Atemzug stellte ich mir vor, dass ich Kraft, Stärke und Gesundheit einatmete. Und nach dem 3. Atemzug war alles vorbei. Meine Krämpfe waren weg und mein Kreislauf war stabil. Ich hatte noch nie erlebt, dass sämtliche körperliche Beschwerden in 5 Sekunden weg waren. Bis zu diesem Augenblick. Und dann musste ich plötzlich loslachen. Ich saß auf dem Klo und lachte mich kaputt. Es war irgendwie ein erleichterndes, freudiges und bestätigendes Lachen. Und ich bin froh, dass das niemand gehört hat. Sonst hätte man mich wahrscheinlich in die Psychiatrie eingewiesen. Der Kündigungstermin 2 Tage später war für mich nur noch Routine. Ich war nicht mal nervös, als ich meinem Chef die Kündigung überreichte. Es war ein lockeres, verständnisvolles Gespräch und 10 Minuten später saß ich wieder am Platz und arbeitete weiter, als wenn nichts gewesen wäre. Seit Oktober 2017 tue ich nur noch das, was ich liebe und höre nur noch auf mein Herz. Ich stellte zusammen mit meiner Partnerin eine Comedy-Show auf die Beine mit dem Titel Hauptsache Leben und hatte damit 2018 und 2019 mehrere Auftritte. Ich schreibe auch eigene Songs und arbeite mit ihr gerade an einem Album. Außerdem schreibe ich gern Texte über meine eigenen Erfahrungen im Leben und teile sie auf meiner Facebook-Seite Steven Blue. Und seit Anfang 2021 kam mir dann die Idee mit den Lagerfeuerimpulsen. Es lief nicht immer alles rund, das gebe ich zu.
Und sehr oft wurde es auch extrem eng mit dem Geld. Aber jedes Mal, wenn ich dachte, es geht nicht mehr weiter, kam plötzlich etwas Unerwartetes in mein Leben und schenkte mir wieder die Möglichkeit, weiterzumachen. Was will ich dir damit sagen? Ich bin fest davon überzeugt, wenn du immer 100% zu dir stehst, also auf dein Herz hörst, deinem Gefühl folgst und das tust, was du liebst, dann wird es in deinem Leben immer weitergehen. Es wird für dich gesorgt sein, auch wenn dein Verstand das noch nicht glauben will. Wenn du immer bei dir bleibst und deinem Leben oder dem Universum vertraust, dann werden sich Dinge ergeben, die du jetzt im Moment nie für möglich halten würdest. Wenn dir das durch und durch bewusst geworden ist, dann kannst du die heutige Situation, egal wie negativ sie im Außen gerade sein mag, mit einem guten Gefühl aus der Vogelperspektive betrachten, wohlwissend, dass alles gut wird. Vielen Dank, dass du heute wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht schaust du beim nächsten Mal ja wieder vorbei. Ich würde mich freuen. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.